Guten Tag, Sie kennen uns von Primadonna, Sie kennen uns von Landana, Sie kennen uns von Jersey, aber natürlich haben wir auch biologische Käse, Landana Organic, und auch die reifen hier ganz natürlich, wie sie von uns gewohnt sind, ohne Natamizin-Farbstoffen, ein ganz natürlicher Käse, es gibt nicht nur biologische Käse aus Kuhmilch, aber genauso haben wir das aus Ziegenmilch, und dann haben wir auch was ganz Neues, ein Möhrenkäse, also der rennt er unter den biologischen Käse, und die können Sie ab sofort bestellen.